Schlupp, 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 da bin ich wieder! So, bist du wieder da? Was hast du denn angestellt? Gib's gleich zu! Ach, alles war weg! Die Schleife, die Seife, die Knöpfe, die Schöpfe! Die Socken, die Locken, der Rasier und das Papier! Das Papier! Ja, die Karten! Das war ja das Allerschönste, die Karten! Die waren auch noch weg! Und jetzt sitzen sie alle zu Hause und da machen sie... Also, weißt du, Pumuckl, das geht schon wirklich zu weit! Nichts gegen ein bisschen Tratzen, aber das mit den Karten, das ist nicht mehr lustig! Gib's gleich zu, wo du das hinversteckt hast, sag mir's! Kann ich aber nicht, weil die sich von alleine versteckt habe! Pumuckl-Pitschen, lüg mich nicht an, gell? Bei meiner Klapphaut, Ehre! Die haben, also, ich habe sie nie gehabt! Oh, da, da liegt was Grünes!